Eine 8, eine 9, eine 10 für Bonnie Lisanne aus Dresden. Haltet den Applaus bitte echt. Ansagen für Texte, die man nicht machen sollte als Poet. Lektion Nummer 2, das Finale. Danke, dass ich nochmal darf. Ich habe einen Text mitgebracht, der sich mit zwischenmenschlichen Problemen beschäftigt, die, glaube ich, jeder irgendwie so oder so ähnlich kennt. Ich warte noch, bis du dich hiervon ausgezogen hast. Super. Wir tasten uns ran und tasten uns ab, rühren uns an und manchmal auch in uns herum, verwirbeln Gefühle, drehen uns Worte im Mund und das Herz im Leib um. Wir können nicht voneinander lassen, lassen es laufen oder lassen es sein, versuchen zusammenzufassen, was nur den Anschein hat und zu viele Formen annehmen kann. Etwas Gutes, das dann und wann geprägt ist von Verletzungen, Fleischwunden, Kratzern und Schrammen. Etwas Aufreibendes, das ich von Zeit zu Zeit verdammen will. Ständig will ich dich zur Hölle schicken. Mein Herz einfach wieder genau an die Stelle rücken, an der es sich vor der Begegnung mit dir befand. Dann leugne ich dich und das, was war, üb mich in ganz viel Abstand, erstrahle im neuen Glanz, bade mich in Selbstbeherrschung und solider Arroganz. Völlig losgelöst vom losen Lösen unseres Problems, kann ich dich manchmal fast vergessen. Bis du wieder ganz versessen darauf bist, das Lass uns Freunde sein Spiel zu spielen. Dann gehen wir Kaffee trinken. Dann bin ich für dich und du für mich wie einer von vielen. Das klappt meist ganz gut, doch irgendwann kommt Übermut, ein bisschen Wein und Bier. Hey, du und ich, wir hier, stoßen wir an auf die Liebe, das Leben und das Glück. Vergessen Vergangenheit, die sich überschlagenden Momente liegen eh schon lang zurück. Dann meist ein Kuss. Und der Fakt, dass von vorn begonnen werden muss, was von vorn begonnen werden kann, und es folgen die Fleischwunden, die Kratzer, die Schrammen. Etwas Gutes, etwas Aufreibendes. Du und ich, dann und wann. So wie meine Selbstachtung sich für ungültig erklärt, wenn sie dich sieht, streiche ich nun die Segel, immer wenn sich die Tür zwischen uns schließt. Denn in der Regel sind da diese dummen Gedanken und sie bleiben wirklich immer an dir hängen, bis sie sich auf Biegen und Drängen selbst erhängen wollen. Und dann diese leidvollen Blicke, in die ich mich verstricke, weil ich mich oft selbst in ihnen sehe. Wenn ich schon gar nicht mehr weiß, wer ich bin und mich erst recht nicht mehr verstehe. Nicht schon wieder der, stöhnt mein Herz. Uns hat ja recht, uns wirklich schwer, denn immer deinetwegen denke ich auf Abwägen. Wäge ab, ob du und ich nicht endlich das Wir sein können, das da unausgesprochen immer irgendwo zwischen uns steht. Ausgesprochen, unausgesprochen, sprechen wir uns aus und sprechen uns ein, was irgendwie raus muss, in den anderen hinein. Er muss doch verstehen, sie muss doch verstehen, sich einen Vers, einen Reim darauf machen, wie wir erst noch auf Spielplätzen lachend den Wahnsinn des anderen verschlingen, im Bett mit Wein verzückt, entrückt die schönsten traurigen Lieder singen. Er muss doch verstehen, sie muss doch verstehen, wie wir Gott behüte, um alles in der Welt bemüht sind, die Fassung zu bewahren. Denn da lauern ja verletzt werden und einfach überall Gefahren. Wir öffnen uns nur so weit, wie wir bereit sind, uns zu verteidigen. Und plötzlich ist da gar kein Seelenverständnis mehr. Alles blass und farblos nichtig, niemals wichtig gewesen, dieses kitschige Band, ist vergessen und nie gekannt. Und es belastet mich schwer, denn du weißt genau wie ich, je mehr wir zu entgegengesetzten Polen treiben, uns sinnlos aufgeladen banale Worte schreiben, nachts so herrlich, selbstverherrlichend, als Erster den Schritt aus der Wohnung des anderen schaffen, bekämpfe ich mich zumindest immer selbst mit grausam selbstgewählten Waffen. Und vielleicht denkst du da anders als ich, doch je mehr ich mich von dir entferne, desto mehr vermisse ich dich. Wenn wir Freunde sind, hohle Phrasen jagen, stehe ich diese Sehnsucht kaum durch, wie wir da so mit leerem Herzen um uns schlagen, nah beieinander, doch jeder in der eigenen Furcht. Denn weißt du,
Ich will nicht wissen, wie gut es dir geht, weil ich es dir nicht gönnen kann, weil ich nicht jedermann, jede beliebige Freundin sein will. Deswegen bleibe ich so oft still. Und du fragst, alles okay? Und ich antworte, klar. Und ich hoffe, du verzeihst, denn das war leider noch nie wahr. Ich habe da immer gelogen, wollte mit schwerem Herzen gänzlich flügelarm die Wogen glätten, wurde dem nur Freunde irgendwie gerecht. Hab versucht, das Wenige zwischen uns zu retten. Trank zu viel Wein, denn im Verdrängen war ich immer schon sehr schlecht. Gebt euch hin oder gebt euch auf. Gebt euch hin oder gebt euch auf. Gebt euch hin oder gebt euch auf und ich lauf dir nicht mehr hinterher. Ich nehme die Beine nicht mehr in die Hand, nicht mehr betrunken küssen, nachts an die Wand gedrückt von deinem lächelnden Körper. Denn irgendwie stört er, wie er da so will und irgendwie auch nicht. Denn das wissen wir ja nie, weder du noch ich. Ich hab keinen Bock mehr auf tränenfeuchte Wangen, auf das Zittern und Flimmern in Herzkammern und nur spärlich beleuchteten Zimmern. Auch kein Rütteln und Schütteln. Obwohl, ich hätte dir gern so oft ins Gesicht geschlagen, für so viel Vorsicht und Zagen und nicht wissen, wohin und warum. All die Gefühle, die für nichts wirklich reichen, dann wachsam und oft einfach nur dumm sein. Und all die falsch gedeuteten Zeichen, für das Lachen und Weinen und mein anscheinend ständig falsches Verhalten. Doch deine Zweifel, die kannst du wirklich behalten. Denn im Gegensatz zu dir weiß ich langsam, welche Bedeutung du für mich hast. Ich weiß es, weil du es immer wieder schaffst, dass ich versuche, eine bessere Version meiner selbst zu sein. Weil ich zwischen geh und bleib, zu zweit und allein ständig die Fassung verliere. Dich nachts gegen 4 aus meiner Wohnung schmeiße. Weil ich begreife, dass du der einzige Mensch bist, dem ich danach nackt bis auf den Treppenflur nachrenne. Entschuldige bitte, wenn ich Freundschaft und Liebe bei dir einfach nicht trenne. Während mein Verstand nun an der Klippe steht und traurig winkt, stürzt sich mein Herz gerade in den Abgrund. Doch ich kenne es gut, ich weiß, dass es mit Ehrlichkeit als Rettungsring sicher nicht ertrinkt. Denn so ein Geständnis braucht Mut. Mut, den ich nun aufbringe, um das ständige Auf und Ab endlich zu beenden. Mut, mit dem ich mich nun zwinge, selbst zu entscheiden. Denn es ist wahr, ich kann nicht seit Jahren wirklich gut leiden. Aber Freundschaft kann das mit uns einfach nicht sein. Für meine Genesung nehme ich deinen Verlust nun in Kauf. Und da hast du ihn, deinen Reim. Gibst du dich nicht hin, gebe ich uns jetzt auf.